Grüß euch miteinander. Ich werde euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 32, ein Psalm von David. Glücklich ist der, wo ihm die Fehler vergeben sind und zudeckt wird, was er glätzet hat. Glücklich ein Mensch, wo ihm der Herr die Fehler nicht anrechnet, der, wo nichts Letzes im Sinn hat. Wo ich die Fehler verschwiegen habe, bin ich fast vergangen. Ich ha nimmer können seufzge der lieb lang Tag, weil die Hand Tag und Nacht schwer auf mir gelegen ist. Mein Lebenssaft ist vertrocknet wie im heißesten Sommer. Da han i dir mi Verfehlungen beichtet. Ich ha mi Schuld nicht zudeckt und ha mir gesagt: Ich beichte, was ich glätzet ha am Herr. Da hast du mir meine Schuld, meine Sünden vergeben. Drum soll jeder, wo an dich glaubt, zu dir beten. Denn wenn du die lässt finden, dann kann er sicher sein. Wie das Wasser hoch kommt, kann es ihn nicht brechen. Bei dir bin ich am Schermen. Du behütest mich vor aller Gefahr. Von allen Seiten stellst du dein Schild um mich. Jetzt red Gott. Ich will dich unterweisen, will dir zeigen, wo's durch sollst gehen. Ich helfe dir mit Rat und lass dich nicht aus den Augen. Tu nicht sperrig wie ein Ross oder ein Maultier ohne Verstand, wo man nur mit Beiß und Hafer kann in Ecke haben. Sonst verfolgen sie nicht. Wer sich sperrt gegen Herr, der überkommt Schmerzen. Aber wer sich verlässt auf den Herr, der umgibt er mit seiner Güte. Freut dich über den Herr und juchzet, der gerechten Menschen. Der, wo's aufrichtig meinet, jubelt laut.